Perth ist die größte Stadt an der Westküste. Von den 2,3 Millionen Einwohnern im riesigen Bundesstaat Westaustralien leben allein 1,7 Millionen in Perth. Was Westaustralien so reich macht, sind die Rohstoffe wie Eisenerz und Diamanten. Jede Minengesellschaft hat sich hier mit einem Glaskasten ein Denkmal gesetzt. Jedes Wochenende treffen sich die Perth im riesigen Kings Park oder machen einen Ausflug auf dem Swan River. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017